Man sagt ja nix, man redt ja bloß. Brutzeichschmaaz mit Rudi und Petra. Jetzt derfst bei langsam dei Zeitung emol wegleggen, gell? Die Brotzeit steht am Tisch und ich unterhalt mich so ungern mit em Brot. Gleich, ich wollt mich ja nur e wenig informieren, wie's jetzt mit unserer Bundesregierung weitergeht nach den Wahlen. Tja, und du meinst, dass sich da irgendwas ändert? Ich hoff schon. Also zumindest mit der Geldverschwenderei. Ja, da schau, da steht's wieder. In die letzten 4 Jahren hat unsere Bundesregierung über 1 Milliarde Euro für externe Berater ausgegeben. Also für Unternehmensberater, Lobby und so. Also, ich mein, was tun denn die ganzen Beamten in den Ministerien, hä? Verstehst? Ja, ich versteh dich schon. Aber du wirst doch nicht glauben, dass sich irgendwas dran ändert. Na ja, wenn jetzt die Roten die Regierung führen. Wart einmal. War denn der Scholz nicht auch irgendwie vorher bei der Regierung dabei? Ja, stimmt. Aber zumindest ist der Laschet weg. Der Obergrinser, der. Also da hast recht. Wer lässt sich denn von so einem regieren, der wo zu blöd ist, dass er einen Wahlzettel richtig faltet? Was passiert denn mit dem jetzt eigentlich? Mei, gesagt hat er, dass er in Nordrhein-Westfalen Ministerpräsident bleibt, wenn er nicht Bundeskanzler wird. Ja, ist Dortmund auch in Nordrhein-Westfalen? Ja, wieso? Denen gönnen, die Dortmunder. Passt genau zu ihrem Spiel. Ja, stimmt. Jetzt hätten sie mal die Chance auf den Anschluss gehabt, dann holen sie sich eine gelb-rote Karte und verlieren in Gladbach. Also, ich sag dir, die sind alle zu blöd, dass sie Meister werden. Ja, aber haben die Bayern nicht auch eine Rote kassiert? Ja, in Fürth. Aber da haben sie ja schon geführt. Wortwitz. Verstehst? Aha. Sehr witzig. Du, apropos rot, spuckt der Vulkan allweil noch Feuer auf die Kanaren? Auf La Palma? Ja, ja, aber das kann noch ein paar Monate dauern, haben Experten gesagt. Das ist aber schad. Da mag ja keiner auf die Insel. Ja, dann geht's ihnen wie die Engländer. Warum? Mag da auch keiner hin? Scheint's nicht. Ja. Sonst taten sie jetzt nicht 5000 ausländische LKW-Fahrer suchen mit befristeter Visa. Das haben sie mit ihrem Brexit. Die Leute sind weg und die Lebensmittelregale sind leer. Weißt, was ich da sag? Das ist mir sowas von wurscht. Solang wir nur Wurscht haben. Ja. Was gibst du da eine hinüber? Da schau her. Ja? Was ist denn jetzt das für eine? Ist das eine neue? Ja, du, die Metzgerin hat gesagt, sie nennen's Söderwurscht. Söderwurscht? Genau, so richtig durchgeräuchert. Und 7 Prozent weniger Fett. Einen guten. Einen guten.